Okay, Freunde, weiter geht's mit den Abenteuern von der Boarischen Katz und meiner Gefährtin Ukiert. Auf zu neuen Schandtaten. Der Frota. Vater sagt, dass ich zu jung bin, um mit einem Schwert zu trainieren. Also übe ich mit meinen Fäusten. Pass auf, der Farenga. Wo war denn der? Besucht ihr die Drachenfeste, um über die andauernden Feindseligkeiten zu diskutieren, wie die anderen? Nein, wir verkaufen. Zauber und Beschwörungen für jene, die sie anwenden können. Wir haben doch bestimmt was zum Verkaufen, oder? Mal wetten. Gewöhnlicher Seelenstein. Allerdings leer. Weg damit. Der Vala-Stein. Brauch ich den noch? Bekleidung. Das Amulett von Akatosh. Hab ich zweimal. Pass auf, der Kittel. Der Ring. Vampirstiefel. Ja gut, muss langen. Wenn ihr die entsprechende Begabung habt, solltet ihr die Akademie der Magier in Winterfeste besuchen. Ja, also gut. Bin kein Magier. Bin ein Fechter. Ein Fechter und Verfechter. So, pass auf, Weißlauf. Wartet! Ich kenne euch doch. Wo steht noch? Mawunska, ach so, das haben wir auch noch gehabt. Sem und der Stab. Den haben wir nicht gefunden, gell? Das heißt, da schauen wir noch mal um. Den finden wir schon. Mawunska, da war's. Banditen. Kann nicht sein. Könnte man auch noch erwischen. Wenn wir grad in der Natz sind. Okay, Mawunska, da bin ich wieder. Pass auf, da liegen noch die Leichen rum vom letzten Gefecht. Die hat doch einer weggeräumt. Sem und der Stab. Der da drin, oder wie? Ogmunds Talos-Währung. Markier's einmal. Wie schaut denn aus, Ukiert? Wieder verschnupft? Die Map sagt, da rein. Das heißt, dann gehen wir da rein. Irgendwo muss er sein. Nein, Mann, Bogen her. Da hinten. Grad die Frage, wie komm ich da hinten? Unten rum? Oder da? Aha, verstehe. Da muss ich die große Runde drehen. Da mein Geldbeutel vergessen. Ja, ich sag mal, Feinde dürften gar nicht mehr auftauchen, oder? Die haben wir schon alle weggehaut. Die Rotzbuben. Das war die Folterkammer. Da hinten. Sammy Boy, jetzt komm ich. Pass auf, die haben da ring ihr Haus, gell, die Magier. Besonders ordentlich war's nicht. Aber ja, da war ich schon mal, oder? Bin ja da oben gekommen. Da hinten. Was sagt dann? Was ist passiert? Oh, da ist er. Der Nebelhain. Das hab ich nicht gesehen. Wobei, letztes Mal war's nicht da, gell? Das heißt, das letzte Mal hätte ich grad dafür rennen müssen. Aber scheinbar hab ich die Trepp nicht gesehen, ich Depp. Ja gut. Au. Bei lauter Magier hab ich nichts gesehen. Die haben so viel gezaubert. Wenn mir schlecht geworden ist. Ein Stein, her damit. Die Elfenstiefel der Stärke. Eine leichte Rüstung. Danke. Ja, pass auf. Da zieh ich mich gleich mal um. Meine Elfenstiefel. Da sind sie. Erhöht die Tragfähigkeit um 35 Punkte. Das lob ich mir. Und die Vampirstiefel, hau's weg. Unnötiger Ballast, gell, wart einmal. Das Kittel, gell, gestohlen, kann ich gar nicht verkaufen. Das Amulett von Akatosh, das trag ich grad. Und Ring haben wir, den da. Mehr Schaden. Na gut, den brauch ich schon. Uthgard, halt fest, wir reisen nach Nebelhain. Hey, da ist er. Der legendäre Nebelhain. Weiß ich nicht, gibt eine böse Überraschung? Mal wetten, oder? Ich speicher mal. Oh, und da los. Die feiern, oder wie? Freibier für alle. Bürger. Lauter Sam. Pass auf, zum Obraumen gibt's nix, oder? Sam, ich komm gleich. Da seid ihr ja. Ich hab schon befürchtet, ihr schafft es nicht. Ja, Kumpel, so grad noch. Ich dachte mir schon, dass ihr euch vielleicht nicht an eure erste Reise hierher erinnert. Ihr hattet eine große Nacht. Den Stab habt ihr euch redlich verdient. Oh, die Hexenrabenfeder und so weiter. Das Zeug könnt ihr wegwerfen. Wisst ihr, das war eigentlich nur ein Vorwand, um euch hinaus in die Welt zu schicken, damit ihr gute Laune verbreitet. Sanguine. Was gafft ihr so? Ich bin Sanguine, der daedrische Prinz der Ausschweifungen. Ich weiß, ich weiß. Wie konnte ich euch nur belügen? Aber wie hätte ich euch trauen können, bevor wir ein wenig miteinander gezecht hatten? Aber es wurde mir schnell klar, dass ihr einen interessanteren Träger meines nicht ganz so heiligen Stabes abgeben würdet, als dieses Häufchen Trübsal. Das Vergnügen ist ganz meinerseits. Aber ihr solltet jetzt gehen. Es macht keinen Spaß, euch hier mit dem Stab einzusperren. Kommt herein. Wir haben warmes Essen, warme Getränke und warme Betten. Ja, Babe, schön für dich. Ja, bin ich wieder da. Das war alles. Eine denkwürdige Nacht. Da haben wir abgeschlossen. Toll, schön. Da hab ich grad mit einem daedrischen Prinzen gesoffen. Ich arbeite für Belethor im Gemischtwarenladen. Mein liebster Saufkumpan. Besorgt mal ein wenig Met. Der liebste Saufkumpane. Mein liebster Saufkumpane ist der daedrische Prinz. Na gut, wir gehen. Seid gegrüßt, Reisender. Was führt euch nach Weißlauf? Möchten hier. Bin auf der Suche nach dem Glück, da die sagen. Ah, ihr seid also auf Gold aus. Fragt einfach herum. In Weißlauf gibt es eine Menge Leute, die viel zu reich und fett sind, als dass sie irgendwas selbst erledigen würden. Ich weiß nicht, ob sie Mitglieder suchen, aber ihr solltet mal mit den Gefährten reden. Die sind drüben in ihrer Halle, Jorrvaskr. Wenn ihr mit Arbeit meint, eure Waffe in blutigen Schlachten zu erproben. Möge euer Schwert scharf und eure Zunge schärfer sein. So, jetzt war doch die Rede von einem Stab. Hab ich den dabei? Meine Axt. Sanguins Rose. Beschwört für 60 Sekunden einen Dremora. Tatsächlich. Probieren wir aus. Ja, du hier. Ein Dremora. Wo soll das sein? Geil, schön. Gut geht. Für einen zusätzlichen Kampfgefährten. Ab und zu. Pass auf, Belethor, der nicht daheim, gell? Um die Zeit. Den Kupferkessel hab ich schon zweimal ausgeraubt. Warte mal. Wir haben noch ein bisschen Holz. Denn ich bastel mir noch ein paar Pfeile. Ja, pass auf. Holz für Pfeile. Die Trottel stehen auch noch rum. Ich weiß gar nicht, hab ich noch Stahl? Kein Stahl. Aber Eisen. Ja gut. Ich steigere zumindest meine Erfahrung da unten. Ja, pass auf, Buam und Madels. Wir suchen uns was zum Raffe oder so. Brisenheim. Ach so. Ich glaub, das ist das Haus, was ich kaufen kann, oder? Kann das sein? Kohle hätten wir, bisschen was über 10.000. Pass auf, ich wollt ja. Wo war denn Morvunskar? Ich wollt da uff. Ja, das ist grad die Frage, wie ich da uffkomm. Von der Mühle aus? Oder von da?